Alle Hunde lieben Quietschis. Bei Welpen kann das Spielen damit aber recht negative Konsequenzen haben und ich rate ab davon. Mehr dazu im Video. Welpen haben keine angeborene Beißhemmung. Das ist die Fähigkeit, einschätzen zu können, wann das eigene Beißverhalten dem Gegenüber zu viel wird und das zu heftige Verhalten daraufhin zu verändern, aufzuhören oder schwächer zuzubeißen. Sie müssen durch Spiel mit Artgenossen und Spiel und Interaktion mit ihren Menschen lernen, das Beißen zu beenden oder in der Stärke herunterzufahren, wenn ihr Gegenüber quietscht oder schreit. Beim Spiel mit Quietschis jedoch bekommt der Welpe kein bzw. genau das falsche Feedback für heftiges Beißen, findet das Quietschen dadurch sogar eher animierend, noch heftiger und fester zu beißen. Manche Welpen nehmen das Quietschen vielleicht auch wie einen Todesschrei eines Beutetieres wahr und beißen darum auch nur noch heftiger zu. So lernt der Welpe genau das Falsche, nämlich seine Zähnchen ungehemmt in quietschende Dinge und eben auch Lebewesen hineinzugraben. Es gibt genug nicht quietschende Spielzeuge, Zerrtaue, Kuscheltiere, die dem Hund ebenfalls viel Spaß machen und sich für abwechslungsreiches Hund-Mensch-Spiel eignen. Einen erwachsenen Hund, der bereits eine gute Beißhemmung erlernt hat, kontrolliert mit Quietschis spielen zu lassen, dürfte aus meiner Sicht hingegen unbedenklich sein.